Du bist heute derselbe Mensch wie gestern. Gleiche Stimme, gleiche Witze, gleiches Herz. Nur eine Zahl auf deinem Konto hat sich geändert und plötzlich behandelt dich die ganze Welt anders. Merk dir diesen Satz. Am Ende kommen wir darauf zurück. Denn dein Kontostand verändert sich nicht nur, was du dir leisten kannst, er verändert, wie Menschen dich ansehen, wie sie mit dir reden, ob sie dir überhaupt zuhören. Also, heute klettern wir gemeinsam eine Leiter hoch. Von 0 € Schulden, leeres Konto, bis hinauf zu 10 Millionen. Und auf jeder Stufe schauen wir, wie die Welt auf einmal anders mit dir umgeht. Aber pass auf, ganz oben wartet etwas, das dir keiner sagt. Da kippt die ganze Sache. Genau darum geht es auf diesem Kanal, um die verborgene Seite des Geldes, die dir sonst niemand zeigt. Stufe 1: 0 €. Vielleicht sogar im Minus. Du bist genau dieselbe Person, die du später mit Millionen sein wirst. Klug, freundlich, fleißig, aber das sieht hier niemand. Bei 0 € bist du für die Welt vor allem eins: unsichtbar. Du gehst in den Laden und der Verkäufer schaut durch dich hindurch zum nächsten Kunden. Tja, kein Geld, keine Aufmerksamkeit. Gehst du zur Bank und bittest um einen kleinen Kredit, lächelt man höflich und sagt nein. Es gibt einen bitteren Spruch dafür. Geld bekommt am leichtesten der, der ohnehin schon welches hat. Und die Menschen, wenn du knapp bist, hörst du oft, lass uns das nächste Mal machen. Manche Freunde melden sich seltener, nicht aus Bosheit. Geldsorgen sind ansteckend und niemand will sich anstecken. Sogar in der Familie ändert es den Ton. Aus „Wie geht's dir?“ wird „Und schon was Neues mit dem Job?“ Sorge, die sich wie Druck anfühlt. Das tut weh. Aber merk dir diesen Moment ganz genau, denn diese Stufe, 0 €, ist die einzige auf der ganzen Leiter, auf der niemand etwas von dir will. Wer jetzt bei dir ist aus einem einzigen Grund da, weil er dich mag. Und behalt das im Kopf. Wir klettern weiter. Stufe 2: 10.000 €. Der erste echte Polster. 3, 4 Monatsgehälter auf der Seite. Und jetzt passiert etwas Überraschendes. Nach außen fast nichts. Die Welt sieht deine 10.000 € nämlich nicht. Du trägst dieselbe Jacke, fährst dasselbe Auto. Für Fremde bist du weiter unsichtbar. Aber innen ändert sich alles. Zum ersten Mal kannst du Nein sagen. Zu einem schlechten Job. Zu einem miesen Deal. Zu Menschen, die dir nicht gut tun. Geld auf dem Konto ist kein Luxus, es ist Rückgrat. Naja, und ein, zwei Leute spüren das. Nicht das Geld, sondern die Ruhe, die es dir gibt. Du wirkst plötzlich souveräner und Souveränität zieht Menschen an. Aber die große Veränderung kommt erst, wenn das Geld anfängt sichtbar zu werden. Stufe 3: 100.000 €. Und hier dreht sich die Welt zum ersten Mal richtig auf. Denn jetzt wird das Geld sichtbar und sichtbares Geld verändert alles. Erinnerst du dich an die Bank, die dir bei 0 € Nein sagte? Die ruft dich jetzt an. Auf einmal hast du einen persönlichen Berater, Einladungen, Kaffee im Hinterzimmer. Du bist derselbe Mensch, nur jetzt ein Kunde, den man behalten will. Und die Menschen? Also, naja, jetzt wird es interessant. Leute, die sich ewig nicht gemeldet haben, tauchen wieder auf. Wir müssen mal wieder. Oder alles gut bei dir, Bro? Lass uns doch mal treffen, lange nicht getroffen. Der Verkäufer von vorhin nennt dich ebenfalls beim Namen. Türen, die verschlossen waren, stehen plötzlich offen. Tja, Fremde behandle dich mit einem Respekt, den du dir nie verdient und auch nie verloren hast. Es ist derselbe Mensch wie bei 0 €. Nur die Zahl, die ist größer. Und ehrlich, das fühlt sich erstmal großartig an. Endlich gesehen werden, endlich zählen. Du gewöhnst dich an die warme Behandlung. Aber hier kommt der erste lange Riss. Frag dich, mögen die Leute dich oder die Zahl? Bei 0 € wusstest du das ganz genau. Jetzt nicht mehr. Und dieser Zweifel wird mit jeder Stufe lauter. Tja, noch ist es auszuhalten. Noch überwiegt das Schöne, aber wir sind noch lange nicht oben. Denn jetzt kommt die Stufe, auf der sich alles entscheidet. 1 Million. Ja, 1 Million Euro. Für die meisten das Ziel aller Träume. Und tatsächlich öffnet sich hier die letzte Tür. Du musst dir um Geld keine Sorgen mehr machen. Aber genau hier kippt die Leiter. Denn ab 1 Million bist du für viele Leute nicht mehr du selbst. Du bist der mit dem Geld. Eine Rolle. Und das Bitten beginnt. Ein Cousin mit einer todsicheren Geschäftsidee. Ein alter Freund, der nur kurz einen Kredit braucht. Naja, es ist nie viel für dich, aber es hört nie auf.
Und sagst du Nein, bist du plötzlich der Böse. Und jetzt passiert das Entscheidende. Es ist nicht mehr nur die Welt, die sich ändert. Du änderst dich. Zum ersten Mal überlegst du dir vor jedem neuen Menschen, soll ich überhaupt sagen, was ich mache? Was ich verdiene? Naja, also erzählst du weniger, spielst es runter, fährst das gute Auto leise aus der Einfahrt. Moment, zum ersten Mal verstehst du, warum manche Reiche ihr Vermögen verstecken. Nicht aus Geiz, sondern zum Selbstschutz. Und nachts hält dich eine Frage wach. Wer von all diesen netten Menschen wäre auch da, wenn ich morgen wieder bei Null wäre? Die warme Behandlung von Stufe 3 fühlt sich jetzt anders an. Kälter, berechnender. Du wirst gut behandelt, aber du weißt nicht mehr warum. Das ist der wahre Preis des Aufstiegs, über den niemand spricht. Je mehr Menschen nett zu dir sind, desto weniger kannst du ihnen glauben. Und wir sind immer noch nicht ganz oben. Naja, es gibt eine letzte Stufe, die einsamste von allen. 10 Millionen. Ja, 10 Millionen Euro. Reichtum, von dem die meisten nur träumen. Und hier die bittere Wahrheit. Auf dieser Stufe hört die Welt ganz auf, dich als Menschen zu sehen. Du bist jetzt eine Institution, ein Ziel, der jeder, der dir begegnet, hat, bewusst oder nicht, eine Rechnung im Kopf. Was kann ich von diesem Menschen bekommen? Psychologen beschreiben dafür sogar ein eigenes Phänomen, das Sudden Wealth Syndrome. Plötzlicher Reichtum bringt nicht nur Freunde, sondern Angst, Schuldgefühle und vor allem Isolation. Die Betroffenen ziehen sich zurück, weil sie nicht mehr wissen, wem sie trauen können. Schau dir Lottogewinner an. Kaum ist der Gewinn öffentlich, kommen die Anrufe, die Briefe, die lange verschollenen Verwandten. Oft wird eine Größenordnung von rund 70% genannt, die ihren Gewinn in wenigen Jahren wieder verlieren. Und viele sagen rückblickend, das größte Problem war nicht das Geld, sondern die Menschen drumherum. Und das ist der grausame Witz der ganzen Leiter. Naja, ganz unten bei 0 € war niemand für dein Geld da, weil du keins hattest. Ganz oben bei 10 Millionen ist jeder für dein Geld da. In beiden Fällen bist du selbst seltsam allein. Naja, der Unterschied ist nur, unten hast du wenigstens gewusst, wer dich wirklich mag. Deshalb tun die Klügsten unter den sehr Reichen etwas Unerwartetes. Sie verstecken es. Kein Protz, kein zur Schaustellen. Nach außen bleiben sie unsichtbar, damit die Welt sie weiter wie Menschen behandelt. Sie haben verstanden. Die beste Stufe der Leiter ist nicht die höchste, sondern die, auf der du genug hast und trotzdem noch als Mensch gesehen wirst. Und jetzt sieh dir die Leiter noch einmal an. Denn in Wahrheit war es nie eine Vermögensleiter, es war eine Vertrauensleiter. Ganz unten, niemand will etwas von dir. In der Mitte, Respekt. Ganz oben, Misstrauen. Je höher du steigst, desto weniger kannst du Menschen noch glauben. Was hat sich auf dieser ganzen Leiter wirklich verändert? Nicht du. Vom ersten Euro bis zur 10. Million warst du derselbe Mensch. Verändert hat sich nur, wie die Welt auf eine Zahl reagiert. Und das ist die Lektion, die teuer zu lernen ist. Wie Menschen dich behandeln, ist ein Spiegel deines Kontostands, nicht deines Werts. Verwechsel die beiden nie. Denn wenn die warme Behandlung mit dem Geld kommt, dann geht sie auch mit dem Geld. Stell dir die ganze Leiter noch einmal vor. All die Hände, die nach oben nach dir griffen, all die Lächeln, die mit der Zahl auf deinem Konto wuchsen. Und jetzt nimm das Geld weg. Wer bleibt? Tja, eine Handvoll Menschen. Dieselbe Handvoll, die schon ganz unten neben dir saß, als du nichts hattest. Die haben dich nie für eine Zahl gemocht. Sie haben dich für dich gemocht. Das ist der einzige Reichtum, den dir keine Stufe der Leiter geben und keine wieder nehmen kann. Und genau hier liegt die verborgene Seite des Geldes. Der wahre Reichtum steht nicht auf dem Konto, das alle sehen sollen. Er liegt im Verborgenen, in dem, was du nicht zeigst und in den wenigen, die bleiben würden, egal welche Zahl da steht. Das ist dein Schattenkonto. Wenn du also je nach oben kletterst, dann mit offenen Augen. Genieß die offenen Türen, aber glaub dem Lächeln nicht zu schnell und halt die fest, die schon da waren, als noch nichts da war. Erinnerst du dich an den Anfang? Du warst auf jeder einzelnen Stufe derselbe Mensch. Die einzige Zahl, die sich verändert hat, stand nie in deinem Herzen, sondern nur auf deinem Konto. Die Frage ist also nicht, wie hoch du auf der Leiter kommst, sondern wer steht oben noch neben dir und hätte auch ganz unten neben dir gestanden. Also, überleg mal ganz ehrlich, wer in deinem Leben wäre auch dann noch da, wenn morgen alles weg wäre? Schreib's in die Kommentare. Nur die Anzahl reicht. Und wenn du die Seite des Geldes verstehen willst, die dir sonst niemand zeigt,
Dann abonniere Schattenkonto. Bis zum nächsten Mal.